Der Makita DVC 21ZX15 Akkurucksack-Staubsauger überzeugt durch sein leichtes Design und den leistungsstarken 2x18 Volt Antrieb. Dank der benutzerfreundlichen Steuerung mit integriertem LED-Licht bietet er eine effiziente Reinigungserfahrung. Mit der praktischen Memory-Funktion startet der Sauger mit der zuletzt eingestellten Saugleistung. Der bürstenlose Motor sorgt für eine lange Lebensdauer und eine kompakte Bauweise. Bequeme Gurte und das geringe Gewicht machen das Tragen des Saugers besonders angenehm. Mit einer maximalen Betriebszeit von bis zu 140 Minuten ist er ideal für längere Reinigungsarbeiten geeignet.